Boom Boom Pow fällt in dieser Woche um 5 Plätze und belegt nur noch Platz 20. Die Black Eyed Peas werden es verkraften. Schließlich haben die 4 seit Wochen ein zweites Pferd im Rennen. In 5 Bundesländern geht am Montag die Schule wieder los. Und weil die Laune da auch durch keinen Sommerhit der Welt mehr gehoben werden kann, fällt Arriba von Marquez folgerichtig von der 16 auf die 19. Alle, die glauben, Halo heiße Hallo, werden nun eines Besseren belehrt. Schließlich verabschiedet sich das Stück langsam aus den Top 20. Und zur Verabschiedung wäre ein Hallo nun wirklich unangebracht. Halo fällt von der 14 auf die 18. Fans nehmen Lily Allens neue Single Fuck You offensichtlich persönlich und greifen lieber zum Vorgänger. Während Fuck You schon in der zweiten Woche auf Platz 73 abrutscht, bleibt Not Fair in den Top 20 und zwar auf der 17. Nachdem Peter Fox gerade erst seine Solokarriere für beendet erklärt hat, stellt sich nun ein weiteres Seed-Mitglied als Solokünstler vor. Frank Delay steigt auf Platz 16 ein mit seiner ersten Single Pound Power. Unbekannt und doch ein alter Hase. Marit Larsen ist in Norwegen bereits seit Jahren ein Superstar. Nun beglückt sie endlich auch uns. If a Song Could Get Me You steigt ein auf Platz 15. Ich wollte dir nur mal eben sagen. Während sich das dazugehörende Album immer noch stabil in den Top 10 hält, geht der Single ganz langsam die Luft aus. Die Sportfreunde Stiller fallen mit. Ein Kompliment von der 11 auf die 14. Gerade haben Green Day zugesagt, bei den diesjährigen MTV Video Music Awards zu performen. In Vorfreude auf einen garantiert spektakulären Auftritt kaufen die Fans die neue Single 21 Guns auf Platz 13. Nachdem Lady Gaga sich in der letzten Woche fast selbst überholt hätte, schaltet sie mit ihrer aktuellen Single Love Game nun einen Gang runter. Genau genommen schaltet sie 5 Gänge runter auf die 12. Hey, das geht ab! In dieser Woche führen Frauenarzt und Moneymark die Top 20 Polonaise an. Das geht ab, steigt zum 4. Mal in Folge und landet auf Platz 11. Willkommen zurück bei den Top 100. Wir sind jetzt hier praktisch durch mit dem langsamen Durchlauf der Plätze 10 bis 2. Und der professionelle Top 100-Zuschauer weiß natürlich, was das bedeutet. Jetzt kommt der Schnelldurchlauf der Plätze 10 bis 2. Bitte sehr. Seit letzter Woche steht Linkin Park's Compilation Songs from the Underground in den Läden. Da man dort aber die aktuelle Single vergeblich sucht, wird auch New Divide weiterhin gekauft. Und zwar auf Platz 10. Ob Lady Gaga es schafft, bei den Nachrichten dieser Woche ihr Pokerface zu wahren? Auch ihre zweite Single fällt allerdings nur um 3 Plätze auf die 9. Vielleicht liegt's am gefährlichen Namen. Pitbull behält auch in dieser Woche die Auszeichnung beliebtester Sommerhit. I Know You Want Me steigt sogar noch um 2 Plätze auf die 8. Die Erfolgsgeschichte geht weiter. Nach einer kurzen Verschnaufspause markieren Gossip eine neue persönliche Bestmarke in den deutschen Charts. Heavy Cross steigt von der 9 auf die 7. Als Vorgeschmack aufs neue Album Wir Kinder vom Bahnhof Soul präsentiert uns Jan Delay das Lied Oh Johnny. Den ausgehungerten Fans gefällt's. Oh Johnny ist auf Platz 6 und damit der höchste Neueinstieg der Woche. Die Evakuierungsmaßnahme dauert an. Das Bonner Trio Cascada ist mit Evacuate the Dance Floor zum 3. Mal in Folge auf Platz 5 der deutschen Charts. Für Freunde der Band ein ungewohntes Bild. Die als hyperaktiv bekannten Black Eyed Peas verharren bewegungslos und bleiben mit I Got a Feeling unverändert auf Platz 4. Die Bronzemedaille geht in dieser Woche an David Guetta und Kelly Rowland. Und da die beiden auch schon in der letzten Woche Bronze geholt haben, hat nun jeder eine Medaille zum Umhängen. When Love Takes Over bleibt auf der 3. Ich komme stark. Auch in dieser Woche findet ihr an dieser Stelle den Soundtrack zur anhaltenden Landflucht in Deutschland. Cassandra Steen und Adel Tawil bleiben mit Stadt auf Platz 2.
Das waren die Plätze 10 bis 2. Da bleibt mir jetzt nur noch mit einem kleinen Tusch die aktuelle deutsche Nummer 1 zu enthüllen. Und jetzt denken bestimmt wieder alle, oh, das kann ja eh nur wieder Emiliana Torini mit Jungle Drum sein. Da sage ich aber gleich, das muss nicht. Ist aber so. Platz 1 der deutschen Singlecharts nach wie vor Emiliana Torini mit Jungle Drum. Ich sage herzlichen Glückwunsch an dieser Stelle und Tschüssikowski. My fingers keep on clicking to the